Ab dem 1. September 2018 können Sie Zuschüsse für den freiwilligen Einbau von Schallschutzfenstern beantragen. Und zwar online innerhalb von 60 Tagen ab dem 1. September. Gehen Sie auf StadtZürich CH Schallschutzfenster und klicken Sie auf Antrag auf Kostenbeteiligung an Schallschutzfenster. Haben Sie bereits ein MeinKonto? Melden Sie sich an. Besitzen Sie noch kein MeinKonto? Registrieren Sie sich. MeinKonto ist der zentrale Zugang zu den Online-Dienstleistungen der Stadt Zürich. In MeinKonto können Sie zahlreiche Angebote der Stadt Zürich online nutzen. Entweder bequem mobil oder vom Computer aus. Ihre Daten werden sicher in den städtischen Rechenzentern gespeichert und gemäss den Vorgaben des städtischen Datenschutzes behandelt. Nach Ihrer Registrierung bei MeinKonto erhalten Sie eine E-Mail mit einem Aktivierungslink. Folgen Sie nun dem Link. So gelangen Sie zum Antrag auf Kostenbeteiligung an Schallschutzfenstern. Sie besitzen bereits ein MeinKonto? Dann werden Sie nach dem Anmelden direkt zum Antrag geführt. Bitte lesen Sie die Informationen durch und bestätigen diese mit einem Klick auf Einverstanden. Geben Sie jetzt den Code ein, den Sie per Post von der Fachstelle Schallschutzfenster des Tiefbauamts der Stadt Zürich erhalten haben. Danach können Sie Schritt für Schritt den Antrag ausfüllen und, wo notwendig, die entsprechenden Dokumente hochladen. Überprüfen Sie anschließend noch Ihre Angaben und bestätigen Sie deren Richtigkeit. Jetzt nur noch auf Einreichen klicken und Ihr Antrag wird abgeschickt. Sollten Unterlagen fehlen, senden wir Ihnen eine Nachricht. Diese finden Sie in Ihrem MeinKonto unter Mitteilungen. Über neue Nachrichten in MeinKonto werden Sie direkt per E-Mail informiert. Auch den Entscheid über Ihren Antrag sowie sämtliche Benachrichtigungen unsererseits finden Sie unter Mitteilungen. Wird Ihr Gesuch positiv beurteilt, erfolgt die Auszahlung auf Ihr Bankkonto, welches Sie im Antrag hinterlegt haben. Vielen Dank für die Online-Einreichung Ihres Antrags. Wir freuen uns auf weitere Besuche von Ihnen bei MeinKonto. Ihre Stadt Zürich